Wie ein Blitz schlug im Spätsommer 1922 die Nachricht von der bevorstehenden Wiedervermählung von Wilhelm II. Ein. Nur ein Jahr zuvor war Kaiserin Auguste Victoria in Dorn verstorben. Ihre Ehe mit Wilhelm II. Fiel in die Jahre der Weimarer Republik, deren Abgesang durch Krisen und Arbeitslosigkeit gekennzeichnet war. Beide erlebten auch die schleichende Errichtung von Hitlers Diktatur und nach Ausbruch des Zweiten Weltkrieges den Überfall der deutschen Wehrmacht auf die Niederlande. Am 17. Dezember 1887 erblickte Hermine als Prinzessin Reuß älterer Linie in Greiz, der Haupt- und Residenzstadt eines kleinen deutschen Fürstentums, das Licht der Welt. Die Greizer Bürger waren auf das Ereignis in ihrem Fürstenhaus gut vorbereitet. Straßen und Häuser waren festlich beleuchtet und geschmückt. Geplant war auch ein großer Lampion- und Fackelumzug. Am Abend fanden sich die Bürger zu zahlreichen Festveranstaltungen zusammen. Hermine wurde als vierte Tochter von Heinrich XXII. Und der Fürstin Ida, einer geborenen Prinzessin, zu Schaumburg-Lippe geboren. Am 16. Januar 1888 verfasste Kaiser Wilhelm I. als König von Preußen ein Glückwunschschreiben. Eine Gratulation unterschrieb auch Zar Alexander III. Am 5. Januar 1888 in St. Petersburg. Hermine wuchs an der Seite ihres Bruders und ihrer Schwestern in Greiz auf. Viele frohe Tage waren ihr nicht vergönnt, da das Schicksal des Bruders immer wie ein dunkler Schatten auf der Familie lag. Mutter Ida war außerordentlich hochgebildet. Sie beherrschte mehrere moderne und klassische Sprachen. Es heißt, dass Hermine von ihr die ausgesprochene Leselust, die sie bis ans Lebensende begleitete, geerbt hatte. Hermine selbst hatte nur blasse Erinnerungen an ihre Mutter, da sie 1891 nach der Geburt ihrer jüngeren Schwester Ida verstarb. Zu diesem Zeitpunkt war Hermine noch nicht einmal 4 Jahre alt, ihre älteste Schwester Emma gerade einmal 10. Ihr Vater verkraftete diesen Schicksalsschlag nie richtig. Die Erziehung der Kinder ruhte nun allein auf den Schultern des Vaters und der Kindermädchen. Der ganze Hof stöhnte manchmal unter der Last, dem ihm der Arbeitseifer des Fürsten auferlegte. Da sich aber der Vater selbst nicht schonte, lernten die Kinder seinen Stil zu bewundern und ihm, soweit es ging, nachzueifern. Im Fürstentum gab es einen besonders engen Kontakt zur Bevölkerung. Das fürstliche Residenzschloss lag mitten in der recht betriebsamen, von der Textilindustrie geprägten Stadt. Fast täglich wurden Gäste in das Schloss eingeladen, um die Mahlzeiten gemeinsam einzunehmen. Am Tisch wurde regelmäßig mit Beamten, Geistlichen, Offizieren, Studenten und Geschäftsleuten über das Tagesgeschehen gesprochen. Die Sommerferien wurden regelmäßig in dem landschaftlich besonders reizvoll gelegenen Schlossburg an der Saale verbracht. Dort fühlte sich Hermine zu Hause wie sonst nirgendwo. Es war ihre geliebte und schöne Burger Heimat, wie sie 1929 von Dorn aus schrieb. Regelmäßig kam Hermines Tante, die Prinzessin Marie Isenburg, zu Besuch in die alte Heimat. Sie war die jüngere Schwester von Hermines Vater. Besonders seit dem Tod ihrer Schwägerin bemühte sie sich, für familiäre Abwechslung zu sorgen. Hermine schrieb in ihren Erinnerungen: Als ich noch ein Kind war, beflügelte schon der Kaiser meine Fantasie. Meine Tante, die von meiner jugendlichen Schwärmerei wusste, trug dazu bei, dass mein Herz oft noch schneller schlug. Sie beschenkte mich mit Bildern vom Kaiser, bald mit einer Fotografie, später mit einer Postkarte. Kurze Zeit später, am 30. April 1903, fand die glanzvolle Hochzeit der Prinzessin Caroline, Schwester von Hermine, mit dem Großherzog Wilhelm Ernst von Sachsen-Weimar-Eisenach in Bückeburg statt. Am Abend des Vortages traf als Ehrengast Kaiser Wilhelm II. Ein.
Ein Journalist von der Greizer Zeitung berichtete, dass sich Wilhelm II. Mit besonderer Liebenswürdigkeit mit der Braut und der ebenfalls anwesenden niederländischen Königin Wilhelmina unterhielt, die mit den Familien der Brautleute verwandt war. Anlässlich der Hochzeitsfeierlichkeiten in Bückeburg sollte Hermine den Kaiser zum ersten Mal persönlich treffen. Seit dem Tod des Vaters verwaiste das Greizer Residenzschloss nach und nach. Prinzessin Caroline war die erste, die Greiz verließ. Ihre neue Heimat sollte das prunkvolle Weimarer Schloss sein. Wirklich wohlgefühlt hat sie sich dort aber nie. Mehr Glück hatten ihre beiden älteren Schwestern. Emma, die älteste der Schwestern, war inoffiziell bereits mit dem Grafen Erich Künigl versprochen. Die Genehmigung zu dieser zwar nicht ganz standesgemäßen, aber dafür wirklichen Liebesheirat hatte Emma ihrem Vater noch auf dem Sterbebett abgerungen. In jenen Jahren wurde Hermines Reiselust geweckt. Nach und nach durchquerte sie fast alle Teile Deutschlands. Dabei wurde sie als 16-Jährige nur von ihrer Kammerfrau begleitet, die ihr bei der Verbesserung ihrer Fremdsprachenkenntnisse verhalf. Hermine besuchte Leipzig, Berlin und Potsdam. Berchtesgaden gefiel ihr besonders gut. In ihren Erinnerungen schrieb sie Jahrzehnte später, dass sie diesen Ort nach ihrer Heimatstadt Greiz am meisten liebte. Immer wieder zog es sie für einige Wochen im Sommer dorthin. Der Weggang von Caroline, Emma und Marie stellten ein einschneidendes Erlebnis für die beiden jüngsten Prinzessinnen Hermine und Ida dar. Neben den Aufenthalten in Bückeburg nutzten die in Greiz verbliebenen Schwestern anfangs vor allem die Möglichkeit, die Schwester Caroline in Weimar zu besuchen. Dort gehörten sie zu den gern gesehenen Gästen, zumal sie fröhliche Abwechslung in das triste Weimarer Hofleben brachten. Hermine lernte später den 33-jährigen Prinzen Johann Georg von Schönaich-Carolath kennen. Es sollte sich um eine vielversprechende Partie handeln, denn immerhin war der Prinz Erbe der großen Waldherrschaft Sabor und des Gutes Mellendorf im schlesischen Kreis Reichenbach. Die Hochzeitsreise führte das junge Paar nach Italien. Den Winter verlebten sie in einer angemieteten Wohnung in Berlin. Sommeraufenthalt und Hermines neue Heimat wurde das Schloss Sabor im schlesischen Kreis Grünberg. Die neue Familie nahm Hermine sehr herzlich auf. Hermine beschrieb ihre Schwiegermutter Prinzessin Wanda als unterhaltsame und gesellige Dame. Früher war sie einige Zeit Kammerfrau der Kaiserin Augusta gewesen. Daher kam es wohl, dass Wanda das städtische Leben in Berlin der ländlichen Einsamkeit von Sabor vorzog. Am 3. November 1907 gebar Hermine in Berlin ihren ersten Sohn, der auf den Namen Hans Georg getauft wurde. In Sabor kümmerte sich Hermine vorwiegend um die Erziehung ihrer Kinder. Am 16. März 1909 wurde ihr zweiter Sohn Georg Wilhelm und am 9. Mai 1910 Tochter Hermine Caroline auf Schloss Sabor geboren. Hermine legte großen Wert auf die Erziehung ihrer Kinder und verbrachte viel Zeit mit ihnen. Immer waren wir zusammen, im Garten oder auf dem Feld. Wir streiften durch die Wälder und sammelten Beeren und Pilze. Wenn es möglich war, begleiteten uns die Kleinen auf unseren Reisen in die italienischen Kurorte, wo mein Gatte hoffte, seine angegriffene Lunge heilen zu können. Prinz Johann Georg starb 1920 an Tuberkulose. Hermine, erst 32 Jahre alt, war nun Witwe in einer Zeit des Umbruchs. Gemeinsam mit der Schwiegermutter oblag ihr nun nicht nur die Erziehung der 5 Kinder, sondern auch die Verantwortung für die Güter in Sabor, Mellendorf und Amtitz. Die Verwaltung des großen Grundbesitzes machte Arbeit und Mühe, aber dieser enormen Herausforderung stellte sie sich, zumal sie in den Kriegsjahren schon oft allein auskommen musste.
Als Kaiserin Auguste Victoria im April 1921 in Dorn starb, sandte sie dem Witwer einen Beileidsbrief. Georg Wilhelm, ihr zweiter Sohn, kam auf sie zu und weinte. Da ich gewohnt war, mit meinen Kindern über alle Dinge zu sprechen, hatte ich ihnen vom Schicksal des Kaisers, dem Tod der Kaiserin und seiner Einsamkeit in einem fremden Land erzählt. Nie hätte ich gedacht, dass gerade Georg Wilhelm über den Schicksal des Kaisers mit solcher Heftigkeit brüten würde. Sogleich holte er Feder und Tinte und setzte eifrig seinen Brief auf. Lieber Kaiser, ich bin zwar nur ein kleiner Junge, aber ich will für dich kämpfen, wenn ich groß bin. Ich finde es schrecklich, dass du so allein bist. Bald ist Ostern. Mama wird uns Kuchen und gefärbte Eier schenken. Aber ich würde gern auf Kuchen und Eier verzichten, wenn ich dich dadurch zurückholen könnte. Der Brief des kleinen Georg Wilhelm gelangte tatsächlich in die Hände des Kaisers. Nach dem einsamsten Weihnachten, das Wilhelm II. Je in seinem Leben erlebt hatte, standen mit Ostern weitere kirchliche Festtage bevor. Der Kaiser lud den Sohn und sie daraufhin zu einem Besuch auf seinen niederländischen Exilsitz Haus Dorn ein. Seit ihrem Schlaganfall im August 1918 hatte die Kaiserin mehrfach den Wunsch geäußert, dass Wilhelm II. Nach ihrem Tod nicht allein bleiben dürfe. Niemand wusste besser als Auguste Victoria, wie sehr das Hofleben eine verständnisvolle Partnerin für den Kaiser notwendig machte. Das Exil in Dorn bedeutete nicht nur Beschränkung auf engsten Raum für den Reisekaiser, wie Wilhelm II. Von Freund und Feind genannt wurde, noch wichtiger war das Verständnis einer Partnerin für den höchsten Würdenträger Deutschlands, der seit 1918 in der deutschen und der Weltpresse unentwegt den übelsten Verleumdungen und Schmähungen ausgesetzt war. Als die Prinzessin endlich in Dorn eintraf, begrüßte Wilhelm II. Sie mit einem Strauß prächtiger roter Rosen. Seine Adjutanten entließ er, da er es vorzog, mit Hermine allein zu speisen. Für sie waren 2 Räume vorbereitet, die zuvor für längere Zeit von seiner jüngsten Schwester Margarete Landgräfin von Hessen-Kassel bewohnt worden waren und daher den Namen Hessische Wohnung erhalten hatten. Der nächste Tag war regnerisch. Der Kaiser führte seinen Gast deshalb zunächst durch das Haus. In der oberen Etage, in der sich die privaten Räume des Kaisers und der ersten Gemahlin befinden, begleitete er Hermine auch in das Sterbezimmer Auguste Victorias, das seit ihrem Tod am 11. April 1921 unverändert geblieben war. Nach wenigen Tagen bereits hielt Wilhelm II. Um die Hand Hermines an. Als moderne Frau lehnte Hermine einen eigenen Hofstaat in Dorn ab und verzichtete deshalb auf Hofdamen. Wilhelm II. War mit dieser einschneidenden Veränderung am Dorner Hofleben sofort einverstanden. Sicher hatte er die Folgen seiner Zusage unterschätzt. Das höhere Personal verglich Hermine mit der ersten Gemahlin des Kaisers. Ihre direkte Art sollte in den folgenden Jahren noch für viele Unstimmigkeiten sorgen. Schnell waren sich der Kaiser und Hermine einig geworden. Den 11. Juni 1922 bestimmten sie zu ihrem Verlobungstag. Erst nach dem Geburtstag Auguste Victorias am 22. Oktober 1922 wollte Wilhelm II. Die Verlobung bekannt geben. Noch im selben Jahr sollte die Hochzeit sein. Zur Erinnerung an den Verlobungstag schenkte Wilhelm II. Hermine eine Fotografie seiner verstorbenen ersten Frau. In Dorn passte Hermine sich dem gewohnten Tagesablauf Wilhelms an. Sie nahm an den Morgenandachten, die der Kaiser zumeist selbst abhielt, teil und frühstückte danach kurz mit ihm. Wilhelm hatte dann schon einen Morgenspaziergang hinter sich. Sie besuchte ihn auf dem Holzplatz und bei der Gartenarbeit im Park, wo er Bewegung an der frischen Luft suchte. In der Zwischenzeit ging Hermine mit ihren Kindern spazieren oder fuhr oft mit Henriette im Kinderkörbchen auf dem Rad.
Zur Frühstückstafel, wie das Mittagessen genannt wurde, traf man sich im Esszimmer. Der Kaiser hielt jeden Tag Mittagsruhe, abgelöst durch einen kurzen Spaziergang. Gegen 17 Uhr wurde gemeinsam in Hermines Salon oder in der Bibliothek des Kaisers der Tee genommen. Bis zur Abendtafel um 20 Uhr war Zeit für Kurzbesuche in der Nachbarschaft, Schreibarbeiten und Lesen, der Lieblingsbeschäftigung Hermines. Nach dem Dinner zogen sich die Majestäten mit Gästen und dem kleinen Hofstaat ins Rauchzimmer zurück. Dort wurden Zigaretten, Kaffee und Erfrischungen gereicht. Hermine beschäftigte sich mit einer Handarbeit, während der Kaiser den Anwesenden vorlas. Zwischen 22 und 23 Uhr verabschiedeten sich Wilhelm II. Und Hermine von den Anwesenden im Rauchsalon. Der frühere Kaiser und Hermine legten in Dorn großen Wert auf Etikette. Deshalb wurden sie nach der Hochzeit mit kaiserlicher Hoheit, von manchen auch mit Majestät angeredet und als Kaiserin Hermine bezeichnet. 1929 gründete sie das Herminenhilfswerk, das sich um Menschen in Not kümmerte und während der großen Arbeitslosigkeit der Weltwirtschaftskrise in der Weimarer Republik starken Zuspruch fand. Einer der Höhepunkte im Dorner Leben war die Hochzeit des Kaiserenkels Louis Ferdinand Prinz von Preußen mit der Großfürstin Kira von Russland im Mai 1938. Hermine schätzte die junge Braut sehr und verstand sich mit ihr außergewöhnlich gut. Gemeinsam mit der Kronprinzentochter Cäcilie war ihre jüngste Tochter Henriette Kiras Brautjungfer. 2 Jahre später verlobte sich Henriette mit dem Kaiserenkel Franz Josef Prinz von Preußen, Sohn des Prinzen Joachim von Preußen. Die standesamtliche Trauung des jungen Paares fand am 1. Oktober 1940 in Haus Dorn statt. Wilhelm II. Hielt auf das Brautpaar eine ergreifende Rede, in der er Henriette offiziell in sein Haus aufnahm. In den frühen Abendstunden des 3. Juni 1941 läutete eine Lungenembolie mit ihren beklemmenden Symptomen das Ende ein. Wilhelm II. Ließ Hermine rufen. Er verabschiedete sich von ihr und dankte für die 19 Jahre an seiner Seite. Seine kurz darauf eintretende Tochter, Herzogin Viktoria Luise, erkannte er noch. Dann schwand das Bewusstsein. Hermine und Viktoria Luise wachten die ganze Nacht am Bett des Sterbenden. Am 4. Juni 1941 um 11:30 Uhr entschlief Wilhelm II. Sanft und friedlich. Hermine war Witwe geworden. Die Beisetzung sollte nur im engsten Familienkreis stattfinden. Hermine musste das Heim, in dem sie 19 Jahre an der Seite Wilhelms gelebt hatte, verlassen. Sie kehrte im August 1941 auf ihre Güter in Schlesien zurück und wohnte wieder in Schloss Sabor bei Grünberg. Vor der Roten Armee floh sie bei Kriegsende 1945 zu ihrer Schwester auf das Schloss Roßla im Harz. Nach der Festnahme durch die sowjetische Besatzungsmacht lebte sie in Frankfurt-Oder unter privilegierten Bedingungen unter Aufsicht der sowjetischen Militärverwaltung. Sie starb 1947 in Frankfurt-Oder an Herzversagen und wurde im antiken Tempel des Parks von Sanssouci in Potsdam beigesetzt, wo bereits die erste Frau des Kaisers, Auguste Victoria, lag. Die von ihr gewünschte Beisetzung in einem Sarkophag neben Kaiser Wilhelm II. In dessen Mausoleum in Dorn kam nicht zustande.